Ihr Leid, die Brit ist fort. Jetzt gibt man kaum mehr in der Ort. Willst du vom Ort mit dem Auto in der Wäsche, dann fährst du gleich am allerbesten. Ewald, Rexdrell und Buxtehude. Naja, musst dich halt ein bisschen spuden. Am Ostern haben sie das ja schon abgerissen. Wann die neu gebaut werden kann, tut keiner wissen. Das nenne ich mal eine tolle Planung. Da schaffen Leute ganz ohne Ordnung. Die Annabrick in Richtung Norden ist ja letztendlich schön geworden. Bautechnisch ging es ja auch gut von der Hand. Die Planer haben ihre Sache gekannt. Bloß den Fußgängern nicht, dem fehlt da die richtige Pflege. Da wächst das Kniezeug bis sonst wohin. Also mir geht es wirklich schon bis über die Knie. Obwohl die Auffahrt der Autos war gesperrt, hat man sich im Scheißdreck umgekehrt. Jetzt hätte vom Grund auf neu gemacht gehört. Der alte Belag abgerissen und ganz neu geteert. Aber zur Fußgängersicherheit haben sie jetzt einen Straßenbogen, einen breiten Strich mit weißer Farbe gezogen. Und die Männele haben sie neu gemalt, dass kein Auto die Leute von der Borg unterhaut. Ans untere Ende stellen sie dann auch noch ein Schild, das bei dem Bereich als höchstes Tempo 10 Kilometer gilt. 10 Kilometer und das auch noch bergab. Ha! Das wird doch jeder Bremsauer zum Grab. Vor 3 Wochen ist mir so wohl gelungen. Aber ein Radfahrer hat die Briguna dann doch noch gewonnen. Der war deutlich schneller als erlaubt. Demnächst wird doch garantiert noch ein Blitzer hier gebaut. Auf der Brick verlege ich auch noch schneller. Recht großen Dreht. Damit es die Schnellfahrer nicht gar nicht mehr geht. Und wer es jetzt noch nicht weiß, gebaut habe das Korbadische Halunge, das waren die Hesse, die haben wieder zu viel Ettelboy getrunken. Geht noch weiter. Bei Nacht und Nebel haben sie das gebaut. Am Tag haben sie sich das schon nicht getraut. Denn das Geld, was sie für die Fans haben in die Hund Hände genommen, wäre sehr leicht ein neuer Derdick gekommen. Für die Verwaltung in Heppen sind wir aber das Ende der Welt. Und für neue Gehwege zu bauen, fehlt der Hesse wohl das Geld. Und all der Ärger mit der Brücke bloß wegen einer Sache. Wäre die Brücke nicht so teuer, könnte man drüber versprechen. Die Kreisverbindung Stroß seit Jahrzehnten ein Thema. Die Idee dahinter ist so prima. Wenn nur bloß nicht das Bauen wäre. Und das fällt in Hemschbach wohl besonders schwer. Ich bin mir sicher, und darauf will ich euch zum Prosten. Unsere Brücke wird fertig sein und in Hemschbach steht noch kein Posten.